Amen. Amen. I know we have visitors today, Ich weiß, wir haben Besucher heute and it's always difficult when new people come, und es ist immer schwierig, wenn da neue Leute dazukommen. but I wanted to continue the studies that we're doing, Aber ich wollte, dass wir das Studium, was wir bis jetzt hatten, einfach weiterführen. and hopefully the visitors will be able to understand what we're talking about. Und ich hoffe, dass der Besuch versteht, über was wir reden. Sorry? It's about the sanctuary. It's about sanctification. Es geht um die Heiligung. Yeah. So that's the subject that we're dealing with. It's That- here. Das ist das Thema. Sanctification. Das Thema ist Heiligung. Sanctification is the big subject, Das Thema Heiligung ist sehr groß and we've been dealing with it all week. und die ganze Woche haben wir bereits schon darüber gesprochen. So I want to ask a question. Ich möchte eine Frage stellen. When we get to the Sunday law, Wenn wir dann zum Sonntagsgesetz kommen, Adventists believe da glauben die Adventisten, that this is the great test that will come upon God's people. dass dieser große Test ist für Gottes Volk. The reason they believe that Und der Grund, warum sie das glauben, is from a passage ist von einem Zitat in the Spirit of Prophecy im Geist der Weissagung. that's taken from, there it is, Second Selected Messages, page 80, paragraph 4. Es kommt aus dem Buch, der zweite Band der ausgewählten Schriften, Seite 80, Paragraph 2 im Englischen. And we've already read this passage. Und diesen Abschnitt haben wir bereits gelesen. I just want to go through it again. Wir wollen hier nochmal drüber gehen. Now, this passage is taken from a letter Dieser Abschnitt wird aus einem Brief, kommt er aus einem Brief, that Ellen White writes to a brother. den Ellen White an einen Bruder schreibt. And what's this brother's name? Und wie heißt nochmal dieser Bruder? So this person's name is Mr. or Brother Garmeyer. So diese Person heißt Bruder oder Mr. Garmeyer. It's quite a famous passage, Ist ein sehr bekannter Abschnitt eigentlich. and it's found in a number of Spirit of Prophecy quotes. Und in verschiedensten Abschnitten der Geisterweisung wird dieser Abschnitt gefunden. Second Selected Messages, page 80, paragraph 4. Also die Referenz ist 2 SM, Seite 80, Paragraph 4 im Englischen. So this is a discussion between two, or an argument between two prophets. Also hier gibt es eine Diskussion zwischen zwei Propheten. The discussion's about Anna Phillips' visions Und hier geht es um die Vision von Anna Phillips and Ellen White's understanding of prophecy, or Ellen White's visions. und das Verständnis von Ellen White über die Prophetie oder ihre Vision. So I'll just read two small portions from this paragraph. Also von diesen zwei Paragraphen werde ich jetzt zwei kleine Abschnitte lesen. You speak about Anna's visions. Du sprichst über Annas Vision. So there's Anna's visions. Also es gibt hier Annas Vision. And then she says, Und dann sagt sie, the Lord has shown me. da sagt sie, der Herr hat mir gezeigt. And if the Lord's shown Ellen White something, that must have been a vision. Und wenn der Herr ihr etwas gezeigt hat, dann muss das eine Vision sein. So there are two visions of the end of the world. Also da gibt es zwei Visionen über das Ende der Welt. Two visions, two versions. Zwei Visionen, zwei Versionen. Anna's version and Ellen White's Die version. Version von Anna und die Version von Ellen White. And this person that she's writing to, Und diese Person, zu der sie schreibt, he supports Anna's version, er tut Annas Vision unterstützen, which is against what Ellen White's position is. welches gegen das ist, was Ellen White oder gegen ihre Stellungnahme. He and Ellen White have already had a conversation. Er und Ellen White hatten bereits schon eine Unterredung She says, und sie sagt, several times during our conversation, mehrmals während unserer Unterhaltung you got very excited bist du sehr aufgeregt geworden and you kept on repeating this sentence. und du hast immer wieder diesen Satz wiederholt.
I love consistency. Ich liebe die Beständigkeit. He actually says, "Oh, consistency, thou art a jewel." So I just paraphrased. Also ich habe das in meinen Worten wiedergegeben. Der Satz heißt, oh Beständigkeit, du bist ein Juwel. So Mr. Garmeyer loves consistency. Also Mr. Garmeyer, der liebt die Beständigkeit. And then she says, Und dann sagt sie, I'm going to repeat this same thought to you. ich werde diesen gleichen Gedanken wiederholen, und zwar für dich. You love consistency, so do I. Du liebst die Beständigkeit, so tue ich es auch. So she's going to say that Garmeyer's position is not consistent. Und sie sagt damit eigentlich, dass die Position oder Stellungnahme von Mr. Garmeyer nicht beständig ist. Which basically means that Anna's version is not consistent. Was eigentlich bedeutet, dass die Vision von Anna nicht beständig ist. So in this issue, Also in diesem Thema, which is about the Sunday law test, wo es hier um das Sonntagsgesetz-Test geht, the discussion is about people who are consistent and people who are not consistent. da geht die Diskussion darüber, ob Leute, dass sie beständig sind und Leute, die nicht beständig sind So oder einheitlich sind. Du Consistency ist einheitlich? Ist das nicht beständig? Okay, there are different ways to say it in German. sure. Do you want to re-say that? I don't know. No, that's good. Okay. So the issue is about two groups. One group is consistent and one group is inconsistent. Also es geht hier darum, dass eine Gruppe beständig oder konsequent ist und die andere nicht. The inconsistent people follow a false version Die Leute, die nicht konsistent sind, tun eine falsche Version folgen. The consistent ones follow the true version. Und die Konsequenten, die Beständigen, die tun der wahren Version folgen. So it's all about consistency. Also es geht hier um die Konsistenz bezüglich Beständigkeit. Im Wörterbuch sagt es Beständigkeit. So the first question I want to ask Also die erste Frage, die ich fragen möchte, is, what does the word consistency mean? was bedeutet denn dieses Wort Beständigkeit? If you looked at the word consistency or consistent, what does it mean? Wenn man Beständigkeit, Konsistenz betrachtet, was bedeutet es denn eigentlich? It's always repeating. It's always the same. Always repeating. Consistent means to always repeat. Also beständig bedeutet es, dass es sich immer wiederholt. Anyone else? Möchte noch jemand anderes etwas sagen? To be faithful in every situation towards God, that is also consistency in the daily life. So to be faithful to God. Treu Gott gegenüber zu sein, So to be faithful. also treu zu sein. Sister Roxanne, what did you say? She's No, yeah, what did you say? To repeat. Mhm. So you said consistency means to repeat. Yeah, or to stay to the same point. So I was going to just add that. It means to repeat Yeah, in the same way exactly. Also es, without change. Yeah. es bedeutet zu wiederholen in der gleichen Art und Weise, ohne Veränderung. So if I can summarize that, is no change Wenn ich das zusammenfassen kann, dann ist da keine Veränderung and faithfulness. und Treue. No contradiction. Keine Unstimmigkeiten Contradiction to what? oder Itself. Gegenteile gegenüber was. To the vision, I don't want to use the word vision. Consistent. to my own words. Okay, so you have a position. Also man hat eine Stellungnahme, ein Ein Standpunkt. Standpunkt, You have a danke. position, a statement. Man hat einen Standpunkt, Then you have another position or statement. dann hat man einen weiteren Standpunkt And the oder second one und der zweite would not contradict the first one. wäre nicht anders wie der erste. Okay? Ja. So when you repeat it, you don't change. Also wenn man es wiederholt, dann tut man es nicht verändern. And when you have one statement, Und wenn man eine Aussage hat, you make another one, dann macht man eine weitere. it doesn't contradict. Und dies tut sich nicht widersprechen. All
process is, if it's consistent, it would be out of order. No, if it's consistent, If it's inconsistent. yes, So if it's consistent, it would be in order. the process would be in order. Also Beständigkeit ist auch ein Prozess, der einer Reihenfolge folgt. And a process is a series of steps. Und ein Prozess ist eine Reihenfolge oder eine Serie von Schritten. So you can do a certain number of steps. Also man macht eine Anzahl von Schritten If you were consistent, they would be in order. und wenn man beständig wäre, dann wären diese in einer Reihenfolge. Ich kann es nur so im Deutschen sagen. You can only say it in German. Unverrückbares Fundament. Unmovable foundation. An unmovable foundation. Ein unverrückbares Fundament. Und das ist alles abhängig von Erlebnissen und von Erfahrungen. It all depends on experiences and experiences. Two German words for experience. Okay? Anyone else? Noch irgendjemand? So let's look at a dictionary definition. Lasst uns hier ein Wörterbuch betrachten. Consistent. Also Beständigkeit. So it comes from the word consist. Es kommt von diesem Wort Konsistenz. So you have consistently, consistency, consistent comes from the word consist. Also es kommt, das ist eigentlich ein lateinisches Wort. We don't have it the same way in German. Es kommt eigentlich von einem lateinischen Wort, was scheint zu stehen bedeutet. So To stand together. let's go with the dictionary definition now. Lasst uns jetzt mit dieser Definition des Wörterbuchs gehen. So the root word Das Wurzelwort would be consist. wäre consist zu sein. The word consist means to stand. Und dieses Wort bedeutet zu stehen. So when we look at the Spirit of Prophecy quote, Und wenn wir diesen Geist der Weissagung, dieses Zitat lesen, he said, consistency, you are precious. und er sagt hier Konsistenz, Beständigkeit, du bist kostbar. So we looked at the word consistency. Und wir haben dieses Wort Konsistenz, Beständigkeit betrachtet. It comes from the word consist. Und es kommt von diesem Wort Konsistenz. And the word consist, Und dieses Wort konsistieren, Konsistenz, its root definition, its simple definition means to stand. seine einfache Auslegung oder was es bedeutet, ist einfach zu stehen. To stand, Zu stehen, to be fixed, fixiert zu sein to be firm, to be permanent. und fest zu sein und langzeitig zu sein, beständig zu sein. So it means this concept or this idea of permanency. Also es ist hier dieses Konzept, die Idee der Beständigkeit. Then it also means Dann bedeutet es auch, not only to be firm nicht nur einfach fest zu sein or to be fixed oder gefestigt sein, or to be permanent, fixiert oder permanent zu sein. it also means Es bedeutet auch, to stand together. zusammenzustehen. So not only just to stand, it means to stand together. Also es bedeutet nicht einfach nur zu stehen, sondern zusammenzustehen. So you have this idea Also man hat diese Idee of this single object von diesem einfachen Objekt, that was standing, das gestanden ist oder steht, and it would be standing still, Und es- firm, würde stillstehen, feststehen. unmovable. Es wird unbewegbar. Then as you develop the understanding of this word, Und wenn man dieses Verständnis, dieses Wort entwickelt, it means dann bedeutet es, to stand together. dass man zusammensteht. So you're not on your own. Also man ist hier nicht auf sich selbst gestellt. And an example of that Und ein Beispiel davon would be a body. ist zum Beispiel ein Körper. So a body Ein Körper stands firm steht fest and it's composed of different parts which are connected together. und es besteht aus unterschiedlichen Teilen, die zusammen verbunden sind. So the simple position is to stand or to be firm. Also diese einfache Definition ist festzustehen, zu stehen.
And then it means Und dann bedeutet es, to be connected with something that also stands with you. mit etwas verbunden zu sein, was auch steht. So if you had a head Also wenn man jetzt einen Kopf hätte and an arm und einen Arm and a body, und einen Körper, this concept of standing dieses Konzept des Stehens means that all of these parts come together bedeutet, dass all diese Teile zusammenkommen. in order In der Reihenfolge and in unity. und in Einigkeit. When you start thinking about consistency or standing, Wenn man über Beständigkeit oder dieses Stehen nachdenkt. and then you can develop this understanding Und dann kann man dieses Verständnis entwickeln, to the idea of existing bis zu dieser Idee hin des Existierens. or the way something functions. Oder in der Art und Weise, wie etwas funktioniert. So it comes from the word consist, Also es kommt von diesem Wort Konsistenz, which means to stand or to stand together with other elements, was bedeutet, dass man steht oder mit anderen Elementen zusammensteht. which means that you are in some kind of order or unity. Was bedeutet, dass man in einer gewissen Reihenfolge, Ordnung oder Einigkeit steht. Now, everyone would know Und jeder würde jetzt wissen, that this would look funny dass das hier komisch aussehen würde. to put a leg up here. Dass man hier ein Bein anlegen würde. It wouldn't be in unity or order. Das wäre jetzt hier nicht gemäß der Ordnung oder der Einheit. That's what this word consist means. Das ist, was dieses Wort konsistieren bedeutet. When we come to this idea of consistency, Wenn wir zu dieser Idee, diesem Konzept der Beständigkeit oder Konsistenz kommen. so does anybody want to comment more? Möchte darüber noch jemand etwas hinzufügen, kommentieren? Looked at the word consistent. Wir haben das Wort Konsistenz, Beständigkeit betrachtet We see that it comes from the word to be fixed or firm. und wir haben gesehen, dass es von diesem Wort fixiert oder fest zu sein kommt, Which is like ice welches wie Eis ist, as opposed to water. in Gegensatz zu Wasser. So water would not be consistent because it's fluid. Wasser wäre jetzt nicht Konsistenz, weil es flüssig wäre. Ice would be consistent Das Eis ist Konsistenz, because it's retains its shape. denn es beinhaltet oder verweilt in seiner Form. So what would happen Also was würde denn jetzt passieren, if you had a container, wenn man ein Behältnis hätte it had ice in it, und man hätte Eis darin and you took the ice out of the container? und man würde jetzt das Eis aus dem Behältnis rausnehmen. What would happen to the ice? Was würde mit diesem Eis passieren? It would maintain the same shape. Es würde diese gleiche Form behalten. It would be consistent. Es wäre beständig. But now, Aber this is not ice, wenn das jetzt hier kein Eis wäre, this is water, wenn das jetzt Wasser wäre, fluid. also flüssig, What would happen now if you took the fluid out? was würde denn jetzt passieren, wenn man diese Flüssigkeit aus diesem Behältnis nimmt? Would it remain consistent? Würde es jetzt beständig bleiben? No, Nein. it would just form a puddle. Es würde einfach nur so flach werden, ein Pfütze So- würden. Consistency Also diese Beständigkeit is something that's firm, not fluid. ist etwas, was fest ist, nicht flüssig. Okay, there's something gone wrong with. Ja, Dalia, Something. kannst du das Zoom wieder pinnen, das Video pinnen von uns? Thank you. So we go from that word firmer consistency Also wir gehen von diesem Wort Beständigkeit, dieses Festsein, to standing together in agreement, und dann zusammen in Einklang zu stehen. compatibility, Dass sie zusammenpassen. things that are not contradictory or things that don't oppose one another. Dinge, die sich nicht widersprechen und Gegensätze sind. You don't have multiple opinions. Man hat keine mehreren Meinungen. So we can think about a human being is consistent with himself or herself. Wir könnten hier sehen, dass ein menschliches Wesen beständig oder Konsistenz mit sich selber ist. How does the Bible say that?
Und wie drückt die Bibel das aus? The Bible doesn't say a person is consistent with themselves. What does the Bible say? Die Bibel sagt nicht, dass die Person beständig mit sich selbst oder ist. Wie würde sie das nennen? I'll do the first bit. Ich tue den ersten Teil sagen. All men, Alle Menschen, what did they do? was tun sie? Not lie. Sie tun nicht lügen. When it talks about marriage, Wenn es um die Ehe geht. here it says the man is consistent with himself. Hier sagt es, der Mensch ist beständig mit sich selber. Sorry? So the Bible speaks about there is no man that does not love himself. Die Bibel sagt, da gibt es keinen Mensch, der sich selbst liebt. And because the man is married to a woman Und weil der Mann dann mit einer Frau verheiratet ist and they become one person, und sie dann eine Person werden, what would the man do was würde dann der Mann tun to his wife? mit seiner Frau? He would love her Er würde sie ja lieben, because she denn sie is ist was? him. Er. And no person Und keine Person does not love themselves. does not love themselves or Yeah. does love themselves. Every person loves themselves. Jede Person liebt sich selbst sozusagen. Every person is consistent with themselves. Jede Person ist beständig mit sich selber. So when a person Also wenn diese Person becomes ill for some reason jetzt aus irgendeinem Grund krank wird and they begin to not love themselves, und sie fangen an, nicht mehr sich zu lieben, you know that there is something wrong with them. dann weißt du, dass da irgendwas falsch mit ihnen ist. And we know Und wir wissen, in a marriage, in einer Ehe, when a husband does not love his wife, wenn der Mann die Frau nicht liebt, what kind of marriage is that? was für eine Ehe ist das? It's a marriage that's ill, Es ist eine Ehe, die krank ist. sick, diseased, Krank, wrong. falsch. The same way, Und in der gleichen Art und when a Weise, person looks in the mirror wenn eine Person in den Spiegel schaut and if they hate what they see, und wenn sie das hassen, was sie sehen, you know that this is not normal dann weiß man, dass das nicht normal ist. because a normal person Denn eine normale Person would look in the mirror würde in den Spiegel schauen and what would they do? und was würden sie tun? They would Was? they would love themselves. Sie würden sich selbst lieben. This is not, oh, I'm so beautiful. It's not that kind of love themselves. Also es ist jetzt nicht diese Liebe, wo man sagt, oh, wie hübsch bin ich denn? You know that we love ourselves. Du weißt, dass wir uns selber lieben. If you cut your finger, Und wenn du dich deinen Finger what will schneidest, you do? was würdest du tun? Will you bleed to death? Würdest du zum Tode hin bluten? I don't mean you put a plaster on, no. Oder du tust es verbinden? What will Nein. your body do? Was macht denn dein Körper? It will repair itself. Es wird sich selbst reparieren. It loves life. Es liebt das Leben. You don't have to ask the body, can you please do me a favor and repair my finger? Du musst den Körper nicht fragen, würdest du mir hier helfen und den Finger einfach reparieren? It doesn't need to be told what to do, Ihm muss nicht gesagt werden, was er tun which is soll, the definition of love. welches die Definition der Liebe ist. If you love somebody, you don't need to, the person doesn't need to say, can you love me? Das ist die Definition der Liebe. Wenn eine Person liebt, dann muss man nicht fragen, hey, kannst du mich bitte lieben? Okay, so this idea of consistency Also diese Idee der Konsistenz, der Beständigkeit, has this idea of justice and following policy or rules. hat die Idee der Gerechtigkeit und dass man Regeln und Regulierungen folgt. And I guess the example that's given in the Bible, Und ich denke, dieses Beispiel, was in der Bibel gegeben wird, when it speaks about consistency, wenn es über die Beständigkeit spricht, to stand, zu stehen, when you think about order and unity, wenn man über die Ordnung und Einheit nachdenkt, I think the most consistent model dann denke ich, das beständigste Muster is when two things come together ist, wenn zwei Dinge zusammenkommen, which are Welche? independent, welche unabhängig sind, danke. and when they come together, they act as what? Und wenn sie zusammenkommen, dann tun sie wie was agieren. As one, Wir als eins. one soul, one person, Eine Seele, eine Person. which is the image of or the story of marriage. Welches das Bild oder die Geschichte der Ehe ist. So we've looked at the word
or the concept of what consistency is. Also wir haben jetzt dieses Konzept betrachtet, was die Beständigkeit ist. And what we find Und was wir sehen, when it comes to this subject wenn es um dieses Thema geht, is that Adventists, ist, dass die Adventisten in fact, Christians, oder sogar die Christen, in fact, the whole world eigentlich die ganze Welt, is by and large inconsistent. zum großen Teil unbeständig ist. They don't follow the rules or the natural order of things. Sie folgen nicht den Regeln oder der natürlichen Ordnung über Dinge. And that's what defines the false prophet from the true prophet. Und das ist, was den falschen Propheten von dem richtigen Propheten unterscheidet. The true follower Der wahre Folger, and the Nachfolger false or deceived follower. und dann den gefälschten oder getäuschten Nachfolger. So it's not just about the prophet, Also es geht hier nicht einfach nur um den it's Propheten, about the people who follow them. es geht auch um die Leute, die ihnen folgen. So we know, Also wir wissen, we've read this, the context of this subject. wir haben den Kontext dieses Themas gelesen. This is about the order of events. Hier geht es um die Reihenfolge von Ereignissen. Anna says what? Anna sagt nämlich was? That the image of the beast Dass das Bild des Tieres will come after the close of probation. nach dem Ende der Gnadenzeit geformt wird. And Ellen White says that's wrong. Und Ellen White sagt, das ist falsch. So Anna Also Anna is saying what? sagt was? She says the close of probation is number one, Sie sagt, Ende der Gnadenzeit ist hier jetzt Nummer 1, first, also als erstes. and second is what? Und als zweites kommt was? Image of the beast. Das Bild des Tieres. That's what Anna is saying. Das ist, was Anna sagt. She says Und sie sagt, the forming of the image of the beast is after probation closes. das Formen des Bild des Tieres ist nach dem Ende der Gnadenzeit. And Ellen White says this is wrong. Und Ellen White sagt, das ist falsch. Now, you might say, Du magst nun sagen, how can anybody be so inconsistent? wie kann irgendjemand so unkonsistent sein? How can anybody be so silly as this? Wie kann jemand so töricht sein wie das hier? The problem is, Das Problem ist, we actually find on closer investigation dass wenn wir die Dinge genauer untersuchen, that many of us, dass viele von uns, us, Wir. Adventists, Adventisten, are actually silly. sind eigentlich töricht oder dumm. And many of us actually believe this. Und viele glauben das hier. We believe that the close of probation Wir glauben, dass das Ende der Gnadenzeit actually comes before the image of the beast. vor dem Formen des Bildes Tieres kommt. She says this. Sie sagt Folgendes, This is wrong. das ist falsch. You claim to believe the testimonies, Du sagst, dass du den Zeugnissen glaubst. which is why this is interesting. Und das ist, warum das hier jetzt interessant ist. Because what's actually happening, Was passiert denn hier eigentlich? even if you're not familiar with the story, Auch wenn du mit dieser Geschichte nicht vertraut bist, just from the little that we've read, einfach nur von dem bisschen, was wir hier gelesen haben. she says to the follower, Garmaya, Sie sagt zu diesem Nachfolger, Mr. Gallmeier, you claim to believe the testimonies. du sagst oder dass du den Zeugnissen glaubst. So just knowing that, Also wenn man das jetzt hier einfach weiß, what do we know about this story so far? was wissen wir über die Geschichte? Who can put the pieces of the puzzle together? Wer kann die Puzzleteile des Puzzles zusammenbringen? No one? I can try. Okay. Okay, so on one side he claims to believe Ellen White. On one side, Garmaya claims to believe Ellen White. Also auf der einen Seite tut Mr. Gallmeier den Anspruch heben, dass er Ellen White glaubt. Ellen White, Und Ellen White or testimony, oder diesen Zeugen is code word for Ellen White. ist dieses Symbol für Ellen White. Is that what you're saying? Mhm. Yeah. So it And- says you believe the testimonies. That means you claim to believe me, Ellen White. Also wenn sie jetzt hier sagt, du erhebst den Anspruch, dass du den Zeugnissen glaubst, dann heißt es ja, er erhebt den Anspruch, dass er Ellen White glaubt.
And on the other hand, he is following Anna's vision and is a supporter of hers. So he's playing both sides. So on one side he says, I believe Ellen White, So, also auf der einen Seite sagt er, dass er Ellen White glaubt, but on the other hand, aber auf der anderen Seite he says, sagt er, I follow Anna Phillips. da folge ich Anna Phillips. And that's where the inconsistency is. Und das hier ist, wo die Unbeständigkeit In passiert. addition Und dazu kommt noch, to being inconsistent in this and being wrong in this. dazu, also zu dem hier, wo sie auch hier schon bereits unbeständig sind. So we should all be asking ourselves, Also sollten wir uns alle selber fragen, who are we following? wen folgen wir denn? Are we following Anna Phillips Folgen wir Anna Phillips or are we following Ellen White? oder folgen wir Ellen White? So if that's the case, Und wenn das jetzt hier der Fall ist and this person is mixed up between Anna and Ellen, und diese Person hier so aufgeteilt ist zwischen Anna und Ellen, where did Anna get all of her ideas from? wo hat denn Anna ihre ganzen Ideen herbekommen? How is her experience working? Wie tut ihre Erfahrung denn passieren? We can get all of this information just from this passage, Ich denke, wir können alle diese Informationen einfach nur von diesem Abschnitt holen, even if you don't know the history. auch wenn man die Geschichte nicht weiß. From Brother Wolfgang says from Satan. Bruder Wolfgang hat gesagt Satan, weil es heißt, der Herr hat mir gezeigt. So I want to suggest she's not getting her information from Satan. Ich würde vorschlagen, dass sie ihre Informationen nicht von Satan bekommt, taking the testimonies of Sister White and giving her own interpretation. So I'm going to turn Sister Kathy's questioning to the answer. Also die Frage von Schwester Kathy werde ich jetzt in die Antwort umformulieren. Garmeyer says he believes whom? Der Bruder Garmeyer oder dieser Mr. Garmeyer sagt, wen glaubt er? Ellen White. Ellen White. She says that. Sie sagt es hier. You claim to believe the testimonies. Du bezeugst den Zeugnissen zu glauben. That's me, Ellen White. Das bin ich, Ellen White. So you say you believe Ellen White. Also du sagst, dass du Ellen White glaubst, There's a problem. aber da gibt es ein Problem. So if he believes Ellen White, Und wenn er nämlich jetzt Ellen White glaubt, and yet he believes Anna Phillips, aber dennoch glaubt er auch Anna Phillips, who must Anna Phillips believe? wem muss denn Anna Phillips dann glauben? Ellen White. Ellen White. So Phillips also believes Ellen White. Also Anna Phillips glaubt auch an Ellen White. But she says, Aber sie sagt, Philip, also die Phillips, the Lord has shown me, Der- Anna, der Herr hat mir gezeigt, Anna, what Ellen White means. was Ellen White damit meint. So everybody's reference point is Ellen White. Also von allen Leuten ist der Referenzpunkt Ellen White. Which Ellen White are they following? Aber welcher Ellen White folgen sie denn? So let me ask you the same question differently. Lass mich die gleiche Frage nochmal anders fragen. Sister Catherine, how many Ellen Whites are there? Schwester Catherine, wie viele Sister Ellen White Catherine gibt es said denn? one. Sie sagt, da gibt es eine. That's the wrong answer. Und das ist die falsche Antwort. Two, she's going to tell me. Jetzt sagt sie mir 2. So if there's two Ellen Whites, Also wenn es da 2 Ellen Whites gibt, here they are. hier sind sie. Which Ellen White is this one? Welche Ellen White ist das hier denn? The living Ellen White. Die person. lebendige, die Person. And which Ellen White is this one? Und welche Person, Ellen White ist das hier? The testimonies. Die Zeugnisse. Good. Gut. There's a written Ellen White and a living Ellen White. Also es gibt eine geschriebene Ellen White und es gibt dann auch noch eine lebendige Ellen White. And where is Anna Phillips going to? Und wo geht denn Anna Phillips denn hin? Which one? Is Anna Phillips going to the living one or the written one? Geht Anna Phillips jetzt zu der lebendigen oder der geschriebenen? The written one. Or we've got different answers. Also wir haben unterschiedliche Antworten. If she went to the living one, Wenn sie zu der lebendigen gegangen wäre, Ellen White would say this. dann würde Ellen White Folgendes sagen. Anna, Anna, let me set you right. lass mich dich hier korrigieren. Isn't that what she would say? Ist das nicht, was ich sagen würde? Who did Garmeyer go to? Zu wem ist denn Garmeyer hingegangen? The living one. Zu der lebendigen Ellen White. So who's Anna going to? Und zu wem geht denn Anna hier?
the written one, zu der geschriebenen. and she's ignoring the living one. Und sie ignoriert diese lebendige. She says, I'll go to the written Ellen Und White. sie sagt, ich gehe zu dieser niedergeschriebenen Ellen White. It's called the what? Und wie was genannt wird? Called the testimonies. Welches die Zeugnisse genannt wird. And I, Und ich, who's the I? wer ist ich? Anna Phillips. Anna, Anna, I will tell you ich werde dir sagen, what the testimonies mean. was die Zeugnisse bedeuten. So she won't allow Also sie wird nicht erlauben, the living Ellen White to Also- tell you what the testimonies mean. sie wird der lebendigen Ellen White nicht erlauben, was die Zeugnisse bedeuten. She's going to tell you herself what the testimonies mean. Sie sagt selber, was die Zeugnisse bedeuten. Problem is, Das Problem ist, we don't have a living Ellen White anymore. ist, dass wir keine lebendige Ellen White mehr haben. But the dynamics are the same. Aber die Dynamik ist die gleiche. So Anna's going to say, Anna sagt hier, I have special power ich habe spezielle Macht, more than anyone else mehr als jeder andere, to do what? um was zu tun. To interpret Interpret. what? The written one. Die geschriebene Ellen White zu interpretieren. I have powers above everyone else. Ich habe die Macht über alle anderen. Who gave her the power? Und wer hat ihr die Macht gegeben? According to her. Wie sie es sagt. God. Gott. So God has given her special power Al- to read the testimonies. Also Gott hätte ihr spezielle Macht gegeben, diese Zeugnisse zu lesen. So Garmeyer says, Und Garmeyer sagt jetzt, I believe the testimonies. ich glaube den Zeugnissen. Who told him to? Und wer hat ihm das gesagt? Anna did. Anna hat das gesagt. Anna believes the testimonies. He does. Anna glaubt nämlich auch den Zeugnissen und so tut er es. And Anna says, Und Anna sagt, I will tell you what the testimonies mean. ich werde dir sagen, was die Zeugnisse bedeuten. So Garmeyer says, Und Garmeyer sagt dann, that's what the testimonies say. das ist, was das Zeugnis sagt. What did the testimonies say? Und was sagt das Zeugnis? Close of probation comes before the image of the beast. Dass das Ende der Gnadenzeit vor dem Bild des Tieres kommt. That's what they say. Das ist, was sie sagen. Because that's what Philip's version says. Das ist, was die Version von Phillips sagt. Ellen White is going to say, Und Ellen White sagt jetzt, that's all wrong. das ist alles falsch. Let me tell you Lass mich dir sagen, what. was. Which one is this? Welches ist das hier? The written? I will tell you what the written one says. Ich werde dir sagen, was das Geschriebene bedeutet. The Lord has shown me clearly Der Herr hat mir deutlich gezeigt, that the image of the beast dass das Bild des Tieres is the first ist hier das Erste and comes before the close of probation. und kommt vor dem Ende der Gnadenzeit. The image of the beast will be formed before probation closes. Das Bild des Tieres wird geformt, bevor die Gnadenzeit zu Ende geht. Why does this have to be? Und warum muss das so sein? Because it is the great test for the people of God, Denn es ist der große Test für das Volk Gottes, by which their eternal destiny will be decided. durch welche ihre Ewigkeit bestimmt wird. So she says, this Und sie sagt, das hier is the great test. ist der große Test. For whom? Für wen? For God's people. Für Gottes Volk. So I just want us to think a little bit about this. Ich möchte, dass wir darüber ein bisschen nachdenken. You can't tell directly from this passage, Von diesem Abschnitt kann man nicht direkt sagen, but if you go to other passages, aber wenn man zu anderen Abschnitten geht, you can put the pieces of the puzzle together kann man die Puzzleteile zusammenbringen. and the nice place that you can do this Und wo man das ganz nett machen kann, is in last day events. ist im Christus kommt bald. So this is the original letter. Also das ist der ursprüngliche Brief. It's found in Second Selected Messages. Es wird in 2 SM gefunden. You could go to the unpublished writings, Man könnte jetzt auch zu diesen unpublizierten Schriften gehen, which are now published, also welche nun publiziert wurden. and you can go to this letter Und man and kann- read it. Man kann zu diesem Brief gehen und ihn jetzt lesen. But the letter's published here in Selected Messages. Aber hier ins ausgewählte Schriften wird er veröffentlicht. And then what someone has done, Und was dann jemand getan hat, they got a compilation, a book ist, dass sie ein Buch Kompilation genommen haben, called Last Day Events, die Christus kommt bald im Deutschen heißt. and they connected
Und sie haben many spirit of prophecy quotes together and put them into sections. viele Geisterweissagung-Zitate genommen und in Sektionen dann zusammengefasst. So if you went to page 227, Und wenn man jetzt hier auf Seite 227 im Englischen geben würde, last day events, page 227, Christus kommt bald, im Englischen Seite 227, you'll find this quote here. findet man genau dieses Zitat hier. And it's under the section Und es ist unter der Sektion, Sunday Law Enforcement also die Durchsetzung des Sonntagsgesetzes, comes before the close of probation. That's the subsection of this chapter. welches vor dem Ende der Gnadenzeit kommt. Und das ist dieser Untertitel dieses Kapitels. It's chapter 16. Es ist Kapitel 16 Chapter 16 und Kapitel 16 is the close of probation. hat den Titel Das Ende der Gnadenzeit. So that's the chapter. Und das ist hier also dieses Kapitel. And this subsection Und dieser Untertitel, diese Untersektion, says the Sunday law sagt hier, das Sonntagsgesetz comes before close of probation. kommt vor dem Ende der Gnadenzeit. But the passage itself doesn't say Sunday law, it says image of the beast. Aber der Abschnitt selber sagt jetzt hier nicht das Sonntagsgesetz, sondern ein Bild des Tieres. So they're going to give other Bible or spirit of prophecy quotes Also geben sie jetzt andere Bibel- oder Geisterweissagung-Abschnitte, to show you um aufzuzeigen, that you can go dass man hingehen kann from the image of the beast. von dem Bild des Tieres. We did this yesterday. Wir haben das gestern behandelt. You go from the image of the beast to what? Man geht vom Bild des Tieres zu was? To the mark of the beast. Zum Mahlzeichen des Tieres. And you go from the mark of the beast Und vom Mahlzeichen des Tieres geht man wohin? to the Sunday law. Zum Sonntagsgesetz. So this is the sequence of steps that you would take. Also das ist diese Reihenfolge dieser Schritte, die wir hier nehmen würden. Then she gives another reference Dann gibt es hier eine andere Referenz. from last day events. Sorry, the compilers do. Es kommt von Christus kommt bald und die es zusammengesetzt haben, geben hier eine andere Quelle. It's taken from the Great Controversy, page 443. Dies kommt vom großen Kampf im Englischen, Seite 443 und 45. She asks the question in the book, Und sie fragt jetzt hier die Frage in diesem Buch, Great Controversy, im großen Kampf. what is the image to the beast? Was ist denn dieses Bild des Tieres? How is it formed? Wie wird es denn geformt? She asks two questions, Und sie fragt zwei Fragen and then she begins to tell you what the image of the beast is. und dann sagt sie uns, was dieses Bild des Tieres ist. I have it in German. And we dealt with this subject. Und wir haben über dieses Thema bereits gesprochen. She quotes Revelation 13. Sie zitiert hier Offenbarung 13. And what reference did we quote from Und von welcher Quelle haben wir denn zitiert, when we discussed this subject? wo wir dieses Thema besprochen haben? Ist das Bible Commentary? We didn't go to the Bible commentary. Wir sind nicht zum Bibelkommentar gegangen. Brother Carl, which reference did we go to? We weren't in Revelation 13. Wir waren nicht in Offenbarung 13. Wo waren wir? Where did we go to discuss this subject? We didn't go to Revelation 13 where she goes to. Wir sind nicht zur Offenbarung 13 gegangen, wie sie es getan hat. Wo sind wir denn hingegangen? Zu welchem Abschnitt? The answer's on the board. Die Antwort ist an der Tafel. You told me. Sag Can't make du's it that mir? simple. No, we didn't go to Wir Genesis. sind nicht zum ersten Buch Mose gegangen. Genesis is here with 1. number Mose ist 1. hier bei Nummer 1. We're looking for the great test, Wir suchen ja diesen großen Test, not the first steps. nicht den ersten Schritt. Don't do that. Mach das nicht. Let Carl do it. Not 12. Nicht Vers It's on the 12, board. Offenbarung 14, Vers. Revelation 14. Offenbarung 14, We want Vers. to go to the great test, Und wir wollen zu diesem großen Test gehen. not the steps that lead up to it. Nicht zu diesen Schritten, die dorthin führen. Verse 7. Verse 8. Vers 7, Vers 8, Verse 9 Vers 9. says, do not. Nimm nicht Okay, das so it's right Mahlzeichen des here. Tieres an. Also es ist genau hier.
So we went to Revelation 14, verse 9. We didn't go to Revelation 13, verse 11 and onwards. Also wir sind zur Offenbarung 14, Vers 9 gegangen, nicht zur Offenbarung 13, Vers 11 und dann die folgenden Verse. So we connected Also wir haben the image of the das beast Bild des Tieres to the mark of the beast. mit dem Malzeichen des Tieres This is, verbunden. and this is the third angel's message. Und das ist die dritte Engelsbotschaft. So we did it through 14. Also wir haben es mit Kapitel 14 behandelt gehabt. So the question that I want us to consider Also die Frage, die ich möchte, die wir betrachten, is the following. ist die folgende. I need to go to a different story Ich muss zu einer unterschiedlichen Geschichte gehen, to set the framework um hier das or the Rahmenwerk context. aufzustellen oder den Kontext zu geben. Each story Jede Geschichte or parable oder Gleichnis in the Bible in der Bibel has a theme. hat ein Thema. And what we need to do, Und was wir tun müssen, if you want to try to understand what a story is going to teach you, wenn wir verstehen möchten, was uns eine Geschichte lehrt, is what? What do you need to know was müssen wir wissen, to get the correct point from the story? um den korrekten Punkt oder Lehre von dieser Geschichte zu nehmen? What? Sister Janice, what do you need? There's many stories, Also es gibt viele Geschichten and in any one story, there's lots of pieces of information. und in jeder Geschichte, da gibt es viele Informationen. In order to understand what that story, in order for that story to help you, Und dass diese Geschichte uns jetzt hilft, because all these things were written for our admonition upon whom the ends of the world have come. denn diese ganzen Dinge sind für diejenigen, die am Ende der Welt geschrieben, Admonition means instruction. also für unsere Anweisungen. Instruction means help. Und diese Anweisung bedeutet Hilfe. The stories were written to help us. Also die Geschichten wurden geschrieben, um uns zu helfen. In order for a story to help you Dass jetzt eine Geschichte uns helfen kann and not destroy you or harm you, und nicht dich zu zerstören oder zu beschädigen, what do you need to know about the story? was musst du über diese Geschichte wissen? The context. Den Kontext. Every story has a context. Jede Geschichte hat einen Kontext. I want to use a different word than Ich context. möchte jetzt ein anderes Wort benutzen außer diesem Kontext. I want to use the word Ich möchte das Wort theme. Thema benutzen. Are you okay with that? Ist das okay? Every story has a different theme. Jede Geschichte hat ein unterschiedliches Thema. Now, every story Jede Geschichte nun is dealing with what subject geht um welches Thema or what history? oder welche Geschichte? The end of the world. Das Ende der Welt. Every single story points to the same place. Also jede Geschichte tut auf das gleichen Ort abzielen. All of these things, Und alle diese Dinge, all of these stories alle diese Geschichten were written wurden geschrieben for our help. für unsere Hilfe, Our für unsere, is people who live at the end of the world. also Leute, die am Ende der Welt So sind. they're all stories about the end of the world. Also es sind alles Geschichten über das Ende der Welt. And the problem with that idea Und das Problem über diese Idee is that it's very limited. ist, dass dies sehr limitiert ist. Because what else do you need to consider? Was muss man denn noch betrachten? Sister Janice, what else do you need to consider? Was muss man noch betrachten? Each story's Von jeder Geschichte each story's theme. Das Thema von jeder Geschichte. Because even though each story talks about the end of the world, Auch wenn die Geschichte über das Ende der Welt spricht, each story is a different theme. dann ist jede Geschichte hat ein unterschiedliches Thema. So the story of we don't need to go to the Bible. The story of Ruth. Also die Geschichte jetzt zum Beispiel von Ruth, Is the story of Ruth about the end of the world? geht die Geschichte der Ruth über das Ende der Welt. Sister Roxana? I repeat.
Is the story of Ruth, the book of Ruth, Das Buch Ruth, is that a story about the end of the world? ist das eine Geschichte über das Ende der Welt? Yes. We'll just say yes. Wir würden jetzt einfach nur mal Ja sagen. It has to be. Es muss so sein, Because Paul said denn Paulus hat ja gesagt, all of the stories were written for the end of the world. alle Geschichten wurden für das Ende der Welt geschrieben. That's what Brother Jim just said. Das ist, was Bruder Jim gerade gesagt hat. So we know the stories about the end of the world, Also wir kennen die Geschichte, geht um das Ende der Welt. but the question is, Aber die Frage ist jetzt, what is the theme? was ist das Thema? What's the theme of Ruth? Was ist denn das Thema? Worum geht es in Ruth? That's what we want to understand. Das ist, was wir verstehen möchten. So we'll just do this really simply. Wir machen das jetzt hier ganz einfach. What is the story about? Or who is the story about? Um wen geht es denn hier in der Geschichte? Brother Carl? Bruder Karl? In the book of Ruth. Yeah. In the book of who's the story about? I haven't the word to explain. You don't have a word to explain? Yes, in English. Okay. Sister Catherine? Who's the story about? Ruth. Es geht, Stories about Ruth. es geht um Ruth hier. It's that simple. Wenn es so einfach geht. Tells you in the title who the story's about. Im Titel sagt es uns ja, worum es in der Geschichte geht. Is the story about Naomi? Geht die Geschichte über Naomi? Is the story about Boaz? Ist die Geschichte, geht die um Boas? Are they in the story? Sind sie in der Geschichte? Yes. Ja, But their story's not about them. aber die Geschichte geht nicht über sie. Sister Roxana. Schwester Who Roxana. is Ruth? Wer ist denn Ruth? Woman who is not from Moabiter. Jewish. Good. Also es ist keine Ruth is a woman who is not an Israelite. Also Ruth ist eine Frau, die keine Israelitin ist. So we could go into the details and see that she's a Moabite. Also wir könnten jetzt die Details betrachten und sehen, dass sie eine Moabiterin ist. And if she's a Moabite, Und wenn sie eine Moabiterin ist, what would that teach you? was würde uns das denn lehren? Because you should know Denn wir sollten wissen, in Daniel Daniel 11, 11, verse, welcher Vers? my sister? Meine Schwester? Bogi? Daniel 11, which verse? In Daniel 11, welcher Vers? Wo geht es da über die Moabiter? I don't know exactly the number. You don't know the number. Ich No. weiß es Someone at the back does. Irgendjemand dort? 41. In Vers 41. He shall also enter into the glorious land, Er wird auch in das herrliche Land eindringen and many will be overthrown, und viele werden überwältigt werden, but these shall escape out of his hand. aber diese sollen aus seiner Hand entgleiten. Even Auch Edom Edom and und Moab. Moab. She's a Moabite. Sie ist eine So Moabiterin. you see a connection Also straight man away. sieht hier sofort eine Verbindung. But I want to go to the general answer that Sister Roxana gave. Aber ich möchte zu dieser generellen Antwort geben, die Schwester So Roxana the gegeben hat. story of Ruth, Also diese Geschichte von Ruth, is it a story about God's church geht es hier um Gottes Gemeinde or the story about the world? oder um die Welt? Ist es eine Geschichte über die Welt? But which people? Is it God's church or the world? Geht es hier um Gottes Volk oder geht es um die Welt? Sister Ruth is not an Israelite. Schwester Ruth ist ja kein Israelitin. So it's not God's church. Also kann es ja nicht Gottes Gemeinde sein. She accepts it, Also sie nimmt es an, which means was bedeutet, it's a story not about God's church. dann geht es hier nicht um Gottes Gemeinde, It's diese about- Geschichte, sondern Has to be about Edom, es muss hier Moab, Edom, Moab and Ammon. und Ammon. Ammon gehen. And that's the world. Und das ist die Welt. So we can take the theme of that story Also wir können das Thema dieser Geschichte and nehmen. we can show that that theme is about the world, Und not wir about the church. Wir können sehen, dass hier das Thema um die Welt geht und nicht um die Gemeinde. Are we okay with that? Ist das okay?
So that's how we should approach all the stories, Das ist wie man an diese ganzen Geschichten herangehen sollte, to understand um what each theme is for any particular subject, any Was- particular story. was das Thema einer jeglichen Geschichte ist und dass wir es verstehen können. Hopefully we're okay with that. Ich hoffe, dass wir das verstehen können. In Matthew 13, In Matthäus 13, there are a number of parables. da gibt es mehrere Gleichnisse. We'll go to 24 to 30. Wir gehen zu dem Gleichnis von Vers 24 bis 30. So this is the parable, Das hier ist ein Gleichnis. and it's dealing with what subject? Und welches ist das Thema? It's about the Es geht um, end of the world, isn't it? es geht ja ums Ende der Welt, oder? Because everything's about the end of the world. Denn alles ist ja über das Ende der Welt. But what is the theme? Was ist aber das Thema? What's the theme of this parable? Was ist das Thema dieses Gleichnisses? The terrace? Brother Carl? Bruder Karl, What's the theme? was ist das Thema? My, I just need to translate it. Sister Sue Ellen? Different question. Andere Frage? What's the title of the parable? Was ist denn der Titel dieses Gleichnisses? The parable of the Das Gleichnis von parable of the sower? They're getting that right. How do you think, Brother Carl? Good grains and the sower. Sorry? Good grains and the sower. Thank you. Good grains and the sower. Yes. I'm going to say no, that's not the theme. Ich würde jetzt sagen hier, nein, das ist nicht das Thema. Talks about good grain, talks about sower, but that's not the theme. Separation. Separation. Trennung. So hold on to that thought. So, haltet diesen Gedanken fest. What's the title of the parable? Was ist denn der Titel dieses Gleichnisses? Parable of the tares. So it's the parable of the tares. Also dieser Titel sagt der Gleichnis des Unkrautes. And the problem is, Und das Problem ist, in this movement, In in dieser Adventism, what do we always say? im Adventismus, was sagen wir immer? We keep on saying wheat and tares. Wir sagen immer, es ist der Weizen und der Unkraut. And it's not Das Unkraut. correct. Und das ist nicht korrekt. Go to Christ Object Lessons, page 70. Man könnte zu Christi Gleichnisse Seite 70 gehen. And if you have it in front of you, Und wenn ihr es vor euch habt, Ellen White tells you, da sagt Ellen White uns, or Ellen White will give you the chapter title. und Ellen White wird uns das den Titel des Kapitels geben. 70, I think. Page 70. Mhm. And what's the title? Und was ist denn hier der Titel In her book. in ihrem Buch? What does it say? It just says tares. Es sagt ja einfach nur Kapitel 4, das Unkraut. So Ellen White agrees that it's tares. Also Ellen White stimmt damit überein, dass es das Unkraut If you ist. go to a Bible that has little subheadings, most of them will tell you it's tares. Und manche Bibel haben diese Untertitel und die meisten davon würden sagen es auch, dass So es this ums is the Unkraut geht. title. Also das hier ist der Titel. And what's the theme? Und was ist das Thema? Harvest. Ernte. So we'll go to Desire of Ages, Also gehen wir jetzt zum Leben Jesu. page 333. Seite 333 im Englischen. And in this section, this paragraph, Und in diesem Abschnitt, diesen Paragraphen, Ellen White will go through Matthew 13 da tut Ellen White Matthäus 13 and behandeln. she'll tell you the theme for every single parable in that chapter. Und sie wird uns das Thema für jedes Gleichnis in diesem Kapitel geben. And if you're able to look it up now, Und wenn ihr es jetzt hier vor euch haben könnt, she'll tell you what the theme is. sie sagt uns, welches das Thema ist. What is the theme? Was ist das Thema? In her words. In ihren Worten. Paragraph? Do you have a specific paragraph? Yeah, but I can't remember it off the top of my head. It's here. Oh.
Paragraph 1. Der erste Paragraph. Anybody? Möchte es jemand versuchen, die Antwort zu geben? Sister Janice? The theme. Das Thema? She says wheat and tears there. Sie sagt Weizen und Now Unkraut go hier. to Christ. That was just a title, Christ Object Lessons. Das war der Titel But what's the hier. theme? Was ist das Thema hier? Not looking for the title now. The great final separation. So the theme Also das Thema ist die separation. Trennung. If we're okay with that. What are you referring to? Tares among the wheat. That's What are you referring to? This one? Worauf Or beziehst du dich Christ hier? Object Lesson? Christ Object Lessons or No, in der Bibel, der Titel in der Bibel ist the title within her Bible. for which reference? For Matthew 13. The title for Matthew Oh, in her 13. Bible. Yes. So the theme is separation. Also das Thema ist die Trennung. Yes. Yes. I was just proving that that's what you said. Ich beweise einfach hier nur deinen Punkt. So when we go to any parable, any story, we need to know what the theme is. Also wenn wir zu irgendeinem Gleichnis gehen oder eine Geschichte gehen, dann müssen wir wissen, was das Thema ist. The reason why that becomes important, Und der Grund, warum das wichtig wird, if you went to these verses, ist, wenn man zu diesen Versen gehen würde, you have many different symbols. da hat man viele verschiedene Symbole. A sower, good seed, Den Seemann, der gute Same, bad seed. schlechter Same. You have lots of different symbols. Und man hat viele verschiedene Symbole. And when you look at those symbols, Und wenn man diese Symbole betrachtet, which symbol is this spoken about the most in these verses? welches Symbol wird am meisten in diesen Versen gebraucht? In There are dieser, 7 verses. da gibt es 7 Verse. Which symbol is discussed the most? Und welches Symbol wird am meisten gebraucht? Which comes up the most times? Welches kommt am häufigsten auf? Hopefully you're familiar with the passage because we don't have time to read it. Ich hoffe, ihr seid vertraut mit diesem Abschnitt, weil wir keine Zeit haben, es zu lesen. Sister Catherine? Tears comes up the most? Kommt das Unkraut am meisten vor? Sister Kathy? Tears? It's not as simple as just adding the numbers or Oh, I references. tried to do. Also es ist nicht einfach nur, dass man sagt, okay, man zählt hier die Worte Brother zusammen. Arian, Bruder Ayan. sorry? It's the servants. Es sind die Diener. If you check in the story, Wenn du die Geschichte anschaust, you'll find that the servants are the ones that come up over and over again. dann siehst du, dass es die Diener sind, die immer und immer wieder aufkommen. So if you just read the story, Also wenn man jetzt einfach die Geschichte nur lesen würde, you could easily be deceived into thinking this is a story about servants. dann könnte man ziemlich schnell getäuscht werden und denken, dass diese Geschichte einfach nur um die Diener geht. But it's not. Aber so ist es nicht. Even though they are brought up in most of the verses, more Oh. times than any other of these symbols. Auch wenn sie am meisten in diesen Versen aufkommen, auch wenn mehr als diese anderen Symbole. So this becomes an exercise in studying. Also das wird jetzt hier eine Übung im Studieren. So this is a story Das hier ist eine Geschichte about a field. über ein Feld. And in this field, In diesem Feld there are 2 types of plants. da gibt es 2 Pflanzenarten. Wheat Der Weizen and tares. und das Unkraut. And the subject of this parable is the separation of these plants in the field. Und das Thema dieses Gleichnisses ist diese Trennung dieser Pflanzen in diesem Feld. But the thing that's discussed or brought up in most of the verses is the servants. Aber das, was in den Versen am meisten erwähnt wird oder aufkommt, sind die Diener. And the servants Und die Diener are here sind hier. looking Sie schauen at this field. zu diesem Feld. So they're part of the story, Also sie sind Teil dieser Geschichte,
but they're not part of the theme. aber sind nicht Teil der Geschichte oder des Themas. So the reason why this becomes important Und der Grund, warum dies wichtig wird, is when you start seeing this story in the context of end time prophecy, ist, wenn man diese Geschichte anfängt, in dem Kontext der Endzeitprophezeiung zu sehen, I want to talk about it in this way. dann möchte ich es in folgender Art und Weise behandeln. For good reason, Aus guten Gründen, his own reason, whose own? his own reason, Also wegen seinen eigenen Gründen God decides to call hat Gott entschieden, people who give a message angels. Leute, die eine Botschaft geben, Engel zu nennen. And he says these angels Und er sagt, diese Engel come from heaven. kommen vom Himmel. So this is a story Also dies ist eine Geschichte of what? von über was? Geographically speaking. Geografisch gesehen. We should all be able to shout out. Wir sollten es alle herausrufen können. Earth. Es geht über die Erde. This is a story about the earth. Es geht hier um die Erde, die Geschichte. So here it is, Also hier ist es, the story of earth. die Geschichte der Erde. The householder, Der Haushälter, where does he live? wo lebt er denn? The person who sowed the seed. Die Person, die den Samen sät. Where does he live? Wo lebt er denn? At his home? In his home. Er lebt in seinem Heim. Is his home Und in seinem Heim? in the field? Im Feld. No. Nein. The field is what place? Das Feld ist was? His workplace. The field is what place we just said? Die The earth. Erde ist dieses Feld. So he doesn't live on earth. Also er lebt nicht auf der Erde, He lives somewhere else. er lebt woanders. Now, this servant, Und dieser Diener, where does the servant live? wo lebt denn der Diener? He doesn't live in the field either. Er lebt ja auch nicht auf diesem Feld. He works there Er arbeitet da and he goes away. und dann geht er wieder weg. So what I want us to see Also was ich möchte, dass wir sehen, is that the servant ist, dass dieser Diener is separate from the world. als separat oder getrennt von dieser Welt ist. We would understand this person to be Und wir würden verstehen, dass diese Person an angel. ein Engel ist. Now, is any human being Nun ist ein menschliches Wesen, able to see who's good and who's bad? kann ein menschliches Wesen sehen, wer gut ist und wer schlecht ist. Are the servants able to see who's good and who's bad? Können die Diener sehen, wer gut und schlecht ist? Sure. Ja. They say that's good and that's bad. Sie sagen, das hier ist gut und das hier ist schlecht. Another evidence Und ein weiterer Beweis, that this person diese Person is not part of this story. ist ein weiterer Beweis, dass diese Person nicht Teil dieser Geschichte ist. Is he going to be separated from anything? Wird er von irgendwas getrennt? No. No. Nein. Separation is about what happens in the field, Die not Trennung, the servant. die Trennung geht darüber, über was auf diesem Feld passiert und nicht, was mit dem Diener passiert. So this story Also diese Geschichte is about these plants which will be separated, geht um diese Pflanzen, die getrennt werden, and the observation und die Beobachtung, is with the servant. also die Diener beobachten das Ganze. Who decides Und wer entscheidet, when separation begins? wann die Ernte anfängt oder Who's- diese Trennung beginnt? Whose job is that? Wem seine Aufgabe ist das denn, To make the decision. diese Entscheidung zu tun? The householder, Der Haushälter? Janice? The householder, Der Haushälter? Sister Kathy? The householder. So he'll decide Also er entscheidet, when the separation begins. wann diese Trennung beginnt. What will the servants be doing? Und was werden die Diener denn tun? Let me ask you another question related, Lass mich eine unrelated or related. unrelated. Also lass mich eine Frage stellen, die jetzt hier die nicht damit verbunden ist. When there was a problem in the field, Als es ein Problem in dem Feld gab, who knew about it first? wer wusste denn als erstes darüber? The servants or the householder? Der Diener oder der Haushälter? The servants know first, Die Diener wissen es als erstes. because where's the householder? Denn wo ist denn der Haushälter? In his house.
er ist in seinem Haus. and the house isn't here. Und das Haus ist ja nicht hier. It's the servants who work here. The servants are looking, not the householder. Also es sind ja die Diener, die das Ganze beobachten, nicht der Haushälter. So how will the householder know when it's time to separate? Also woher weiß denn der Haushälter dann, wann es die Zeit ist zu trennen? Because he's not looking, is he? Denn er schaut ja nicht. He's in his house. Er ist ja in seinem Haus. So I'll ask the question again. Also da frage ich nochmal. Who knows when separation's going to happen? Also wer weiß denn, wann die Trennung stattfindet? The householder is not looking at the field. Der, He's Hau- in his house. der Haushälter schaut ja nicht das Feld an, er ist in seinem Haus. It's the servants. Es sind die Diener. What's the point of paying servants Was ist denn der Zweck davon, dass man Diener bezahlt, if you're going to do their work for them? wenn du dann ihre Werk tust? Wanted to do the separation then. He told them not yet. So he made the decision He makes the decision not to do it yet, but to do it when? at harvest. Also er macht die When they're Entscheidung jetzt nicht mature. jetzt, das zu trennen, sondern dann, wann? Let them grow At together. maturity. Yeah. Dann, wenn sie reif So sind. he gives them the orders, Also er Right. gibt ihnen die Anweisung. but my question was, Aber meine Frage war, who decides wer entscheidet, when you get to maturity? wann man zur The Reife servants kommt? will observe and It's decide. the servants, not the householder. Es Ja. sind die Diener, nicht der Haushälter. Now you explain it better, but my previous question would have been, the householder is a farmer, and a farmer is educated, he has experience. So when the servants come and say, hey, there are tares, he might already know, okay, we have to wait till the harvest. So he gives them instructions, Also er würde ihnen Anweisungen geben, but they came to him aber sie sind zu ihm gekommen and they know there's a problem, und sie wissen, da ist es ein Problem. and they will also know Und sie wissen auch, when the plants come to maturity, wann die Pflanze zur Reife kommt. and they'll go back to him and say, the plants are now ready. Und dann würde sie sagen, okay, jetzt sind die Pflanzen bereit. So it's not the householder that knows, it's the angel that knows, or the servants. Also es ist jetzt nicht der Haushälter, der das weiß, sondern die Diener beziehungsweise ja die Engel. Okay, so I want to make a big jump now. Ich möchte jetzt einen großen Sprung machen. What we've done Was wir getan haben, is we've taken a story ist, dass wir eine Geschichte genommen haben, that only has 3 parts to it. die nur 3 Teile beinhaltet. Können wir die Tür hinten zumachen? Es kommt ziemlich kalt rein. There's a part that's missing here. Das ist ein Teil, der hier fehlt. This is harvest. Das hier ist die Ernte. This is maturity. Das hier ist die Reife. And this is immaturity. Und das ist die Unreife. So maturity and immaturity. Also die Reife und die Nichtreife. How do you get from immaturity to maturity? Wie kommt man denn von der Unreife zur Reife? Latter rain. Durch den Spätregen. And this is where the seed was sown. Und hier ist, wo dieser Same gesät wurde. And how do you go from seed to germination to fruit? Und wie kommt man denn von dem Samen zu der Keimung, der unreifen Frucht? You need the former rain. Da braucht man den Frühregen. So we've not proven this, I just stated this as a fact. Wir haben das jetzt hier nicht bewiesen, das tun wir als Fakt einfach darstellen. So what I'm going to add on top of this, Und was ich darüber sprechen möchte, this is the latter rain, ist, dass dies der Spätregen ist, former rain. der Frühregen. And the beginning of the latter rain Und am Anfang des Spätregens is connected with the Sunday law. ist verbunden mit dem Sonntagsgesetz. So we've done many studies on this. Wir haben viele Studien darüber schon getan. The gehabt. Sunday law is here, Das Sonntagsgesetz ist hier and this is the close of probation. und das hier ist das Ende der Gnadenzeit. So in this story, Und in dieser Geschichte, this servant, dieser Diener, is he part of this experience? ist er Teil dieser Erfahrung? No. Nein, He's not part of the field. er ist nicht Teil des Felds. He's not one of the plants. Er ist nicht einer der Pflanzen. He's not going to be separated. Er wird nicht getrennt werden. He is a commentator or observer of this story. Er kommentiert das Ganze oder er beobachtet diese Geschichte. It's very easy to see Es ist sehr einfach zu sehen, that this servant is the third angel's messenger, or the Das- third angel.
dass dieser Diener die dritte Engelsbotschaft ist. That's who he is. Das ist, wer er ist. The third angel Und dieser dritte Enkel, comes from heaven, not from earth. Engel, er kommt vom Himmel, er ist nicht von der Erde. It's not part of the field. Er ist nicht Teil des Feldes. So in this story In dieser of Geschichte Matthew 13, von Matthäus we 13, have the story of an observer. da hat man die Geschichte eines Beobachters. So, is the angel, Also ist der Engel, is this person ist diese Person, being tested, wird sie getestet, being observed? wird er beobachtet, Brother Roland. Bruder Roland. Is the servant being examined? Wird dieser Engel untersucht? No. The one that's being examined is the wheat and the tare. Was beobachtet wird, ist der Weizen und der Unkraut. The servant isn't being examined. Der Diener wird nicht beobachtet. Examination is testing. Die Untersuchung ist das Testen. Who's being tested? Und wer wird getestet? The plants are. Die Pflanzen So I werden want to make getestet. one final point as we close. Ich möchte noch einen letzten Punkt machen, während wir jetzt schließen. It says here Es sagt hier, that the great test for God's people dass der große Test für Gottes Volk is this image of the beast, mark of the beast, Sunday law. ist dieses Bild des Tieres, Malzeichen des Tieres, Sonntagsgesetz. So in this story, Und in dieser Geschichte, who's being tested? wer wird getestet? God's people are being tested in Gottes, this version. Gottes Volk wird in dieser Version getestet. In this version, Und in dieser Version, who is this third angel? wer ist denn dieser dritte Engel? Is it a literal angel? Ist es ein buchstäblicher Engel? No. Nein. It's whom? Er ist wer? It's God's people. Gottes Volk. So in this story, Also in dieser Geschichte, God's people, Gottes Volk, represented by the servant, der durch den Diener repräsentiert wird, in this history of the Sunday law, in dieser Geschichte vom is Sonntagsgesetz, not being tested. wird nicht getestet. So you have one story Also da ist jetzt eine Geschichte, that says die sagt, God's people are not being tested, dass Gottes Volk nicht getestet wird, and you have another one und du hast eine weitere, that says that they are being tested. dass sie getestet werden. So all I want us to observe in Also this story, Alles, was ich möchte, dass wir in dieser Geschichte beobachten, some stories ist, dass einige Geschichten say that we are being tested, sagen, dass wir getestet werden, which means we're part of the story, welches bedeutet, dass wir Teil der Geschichte one. sind, diese hier. and other stories Und andere Geschichten say that we're not being tested. sagen, dass wir nicht getestet werden. We're just observers. Wir sind einfach nur Beobachter. We make judgment, we make decisions Wir machen Urteile, Entscheidungen about what's happening. über das, was passiert. So we have different experiences at the same time. Also wir haben unterschiedliche Erfahrungen zur gleichen Zeit. Our experience here, Unsere Erfahrung hier, when we're symbolized by servants, wenn wir von Dienern symbolisiert werden, is we observe, ist, dass wir beobachten, we judge. wir richten. In this one, Aber dies hier, when we're being tested, wenn wir getestet werden, that means we're being judged. ist, dass wir gerichtet werden. So one story Also eine Geschichte says we're being judged sagt, dass wir gerichtet werden, because we're being tested, denn wir werden getestet. and another one says Und eine andere sagt, we're not being tested wir werden nicht getestet and we're not being judged, und wir werden nicht gerichtet. but we're the ones that test and judge. Aber wir sind diejenigen, die richten und testen. So in the Sunday law history, Also in der Geschichte des we will have Sonntagsgesetzes two experiences. werden wir zwei Erfahrungen haben. One, Eine, that we're being tested. dass wir getestet werden. The second one Und die zweite, is that we're observers dass wir beobachten or judges of the test. und dass wir den beobachten und diesen Test richten. We're the examiners Wir sind die, die untersuchen and we're being examined. und wir werden untersucht. So they're the two experiences that we have in the Sunday law history. Und das ist die Erfahrung, diese zwei Erfahrungen, die wir in der Sonntagszeit haben. And that's an important point for us to understand and have an anchor of. Und das ist ein wichtiger Punkt, den wir verstehen müssen und den wir als Anker benutzen. We have both experiences in the Sunday law history. Und wir haben beide Erfahrungen in der Sonntagsgesetzzeit. I've expressed it in this way. Sonntagsgesetzzeit. Ich habe es so ausgedrückt. We're part of the problem Wir sind Teil des Problems or oder and und
We're observers of the problem. Wir sind Beobachter des Problems. We need to understand our two roles that we have in that history. Wir müssen unsere zwei Rollen, die wir in dieser Zeit haben, verstehen. Let's pray. Lass uns beten. Heavenly Father, Himmlischer Vater, we thank you for your goodness, wir danken dir für deine your Güte loving kindness. und für deine Güte gegen uns über. We pray that you would guide and direct us Wir bitten dich, dass du uns leitest und führst to understand our experience und unsere Erfahrung zu verstehen at the end of the world, hier am Ende der Welt. especially in the Sunday law history. Speziell zur Zeit des Sonntagsgesetzes. Pray in Jesus' name. Ich bitte dich in Jesu Namen. Amen.